So meine Herren und Damen, herzlich Willkommen bei Dead Island 2, dem Solar DLC. Ja, wir müssen zurück zu Grace. Da gehen wir jetzt auch hin. Oh, das ist doch so ein Feuer, Boy. Der juckt mich jetzt nicht die Bohne, weil wir müssen hier rein. Oh, das ist doch so schön. Oh, das ist doch so schön. Oh, das ist doch so schön. Das ist doch so schön. Und diese Frau sprach mit mir. In deinem Kopf? Ähm, nein, aber... Ja, das ist doch so schön. Wie ein Retro-Musik-Video. Es war grade A weird. Du gesehen sie? Nein. Aber... ... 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 Um, so what should I expect at the main stage? Death. Heh, well, nothing new there. If you go, the beat will be part of you. It'll never stop cold. So how do you avoid going zombie mode on the main stage? Everyone was listening to the band, swaying, staring at the stage, totally caught up. I was screaming at them to leave. I could feel it coming. I can't explain it. When the beat hit, I just started humming. I dropped to my knees, crawled, hummed until I was out of it all. Ay, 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 ay. You asked how I survived. I don't know. Well, you're still here. That's what counts. I didn't escape, though. The beat doesn't let go. Letting sleep. So. Grace is terrified. I can't be hearing the beat like she is. I need to get to the eco village. I need to get to the eco village. I need to get to the eco village. Okay. Das war's für heute. Das war's für heute. Okay. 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 Och dieu! Alter! Ja ich bin im Falle kann in die Fresse gelaufen. Alter Schwede! Das war nicht so klug. Ich bin im Falleign. Was ist das? Wenigstens die Badewanne ist noch sauber. Das ist schon mal cool. Rink tech. Oh, this looks sus. Wo kam der denn her? Da unten drin oder wie? Da unten drin oder wie? Oh, oh, oh. Okay, tot. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, die haben eine Leiche noch mehr zerkaut, als sie schon ist. Oh no. Okay. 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 Und hier. Hey Zombies, come meet your biggest fan. Hey Zombies, come meet your biggest fan. Oh, why am I craving Bulgogi? Hey Zombies, come meet your biggest fan. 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 Zahn, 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 Zahn. Zahn, Zahn, Zahn. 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 Zahn. Zahn, Zahn. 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 Zahn, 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 Zahn. Zahn, Zahn. Zahn, Zahn. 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 Zahn, Zahn. Zahn, Zahn. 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 Das war's. Alter! Easy! Nice! Nice! Ja, aber was uns hier an dieser Stelle erwartet, das sehen wir dann in der nächsten Folge bei Dead Island 2, dem Solar DLC. Haut rein! Euer So, so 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 so